Bei der Tanzshow Let's Dance präsentiert sich Motsi Mabuse, immer top gestylt. Vor allem bei ihren Haaren zeigt sich die Profitänzerin gerne experimentierfreudig. Perfekte Wallemähne, lange Braids oder ein frecher Longbob. Immer wieder erfreuen sich Motsis Fans an ihren neuen Haarkreationen. Doch was viele nicht wissen, die 38-Jährige trägt dabei fast immer Perücken oder verlängert ihr Haupt mit Haarextensions. Doch jetzt bietet uns die gebürtige Südafrikanerin einen ganz neuen Blick auf ihr natürliches Haar. Im coolen Strandoutfit zeigt sich Motsi mit sommerlichem Kurzhaar-Afro. Ich, ich selbst und mein Afro tanken gerade auf, schreibt die Let's Dance-Jurorin zu ihrem Urlaubsschnappschuss. Die Fans reagieren prompt und kommentieren begeistert. Super klasse, warum nicht immer so? Perfekt. Liebe Motsi, du bist wunderschön. Dein natürlicher Afro-Look steht dir besser als alle Perücken, die du je getragen hast. Und ich liebe deine kurzen Haare. Nicht nur Motsis Follower sind von ihrem natürlichen Schopf hingerissen. Auch ihr Mann Evgeni findet nur liebe Worte. Mein Schatz, magst du meine Frisur? Ich mag sehr deine Frisur. Und das weißt du auch, das sage ich auch jedes Mal wieder und wieder, dass deine natürlichen Haare gefallen soll sein. Auch wir finden, egal ob mit Perücke oder natürlichem Haar, Motsi sieht einfach immer fabelhaft aus.